Hallo liebe Leute, hier ist Christian von Christians How to Place, der mit dem Hut. Und ich mache heute wieder einen Test für euch. Und zwar diesen schönen Mesa Boogie Combo. Und zwar der Dual Rectifier Recto-Verb 25 von Mesa Boogie. Ja. Ich werde den jetzt gleich ein bisschen näher erklären, werden ein bisschen mit der Kamera näher rangehen und ich werde euch ein paar Spezifikationen davon verraten in dem Video, und danach gibt es einen Soundtest. Ja. Mikrofon steckt hier schon drin und dann geht es ab mit dem richtigen Test. Ja. Dann seid gespannt, was wir so aus dem Verstärker hier rausholen. So, das ist jetzt hier schon mal die Schaltzentrale. Hier gehen wir mal ein bisschen näher ran. Dual Rectifier Recto-Verb 25 von Mesa Engineering. Hier seht ihr vorne auch dieses klassische vinylbezogene Birken-Schichtholzgehäuse. Ja, sehr, sehr schön. Seht ihr schön hier so ein bisschen, ich sage jetzt mal mit Lederimitat. Ich weiß gar nicht, ob es richtig Leder ist. Kann man jetzt nicht so richtig fühlen. Aber es ist auf jeden Fall... Die Beschaffenheit ist sehr, sehr schön, und auch vorne dieser Vintage-Schutz, dieser Lautsprecherschutz. Hier eine Schraube und hier diese rote Lampe. Das kann sie leuchtet rot. Hier oben haben wir den typischen, sage ich jetzt mal, Mesa Boogie. Ja, die ganzen Stellknöpfe für die Equalizer bzw. Gain-Einstellung, Input für Switch, Input für die Gitarre natürlich, und dann halt hier die verschiedenen Kanäle für Clean und Pushed. Ein bisschen versteckt, muss ich sagen. Also was heißt versteckt, aber man kann nicht mal eben schnell umschalten. Man muss darauf achten, dass man nicht den Gain-Regler untouched. Clean und Pushed für den Clean-Kanal, Vintage und Modern. Das werden wir aber gleich einmal im Soundtest noch machen. Dann haben wir hier Gain und Treble, Mitten, Bass, Presets und Master für die jeweiligen beiden Kanäle. Ihr seht jetzt, hier haben wir 25 und 10 Watt, und das ist halt schon dieses Besondere an diesem Verstärker. Wir haben halt eine Vollröhre und die maximal bis 25 Watt. Wir können aber, um, ich sag mal, die Nachbarn ein wenig zu schonen und vielleicht uns auch, können wir das Ganze auf 10 Watt runterschrauben, ohne jetzt qualitativen Verlust im Sound zu spüren. Das werden wir aber auch gleich nochmal im Soundtest machen. Und hier drüben haben wir den Channel 1 und Channel 2. Und wir haben hier, einmal so, hier haben wir den Fußswitch. Okay, ist ein bisschen staubig jetzt schon bei mir. Schalten wir um, sehen wir, da leuchtet es und da wieder grün. Sehr schön, recht massiv, nicht ganz so schwer, wie ich ihn von anderen Verstärkern kenne, aber tut seinen Dienst. Ja, wir haben hier zwei unabhängig voneinander getrennte Kanäle, Regler halt Gain, Treble, Mittel und Bass. Wir haben halt zwei Endstufenröhren, EL84 und 6x12 AX7 Vorstufenröhren. Und wir haben einen Federhall, den haben wir aber hinten. Ja, da müssen wir einmal schauen. So, hier, das ist der Bereich für den hinteren Teil. Da seht ihr auch schön die Röhren. Ja, die beiden EL84er. Guck mal, ob wir da die, ja, EL84, könnt ihr das sehen vielleicht? Dahinter. Ah, gut. Hier haben wir die beiden Reverb-Regler, die wirklich über eine Vintage-Feder, sag ich mal, betrieben werden. Und was man nicht vorne einstellen kann, sondern hinten. Ja, und dann halt hier für die Speaker. Da können wir halt dann auch, wenn man möchte, halt größere dran anschließen. Und ja, hier einen Fillmore 75 Watt Lautsprecher. Ja, so. Der knallt auch ordentlich, muss man ehrlich sagen. Werden wir gleich im Soundtest auch noch sehen, dass das Ding wirklich richtig rumst für seine Größe, beziehungsweise für seine kleine Statur. Ja, was haben wir noch? Ja, wie gesagt, gerade 3 externe Lautsprecheranschlüsse. Wir haben eigentlich, kann man den hier vorne dieses Vintage Speaker Abdeckung kann man sich eigentlich noch aussuchen. Cream und Black und Rave Grill
Und ja, ansonsten haben wir halt hinten noch so eine FX-Schleife. Das war es eigentlich auch schon fast, was man jetzt hier so vom Äußerlichen sagen kann. Wir haben hier 18 Kilogramm, die wir schleppen müssen. Ist es viel? Ist es wenig? Es kommt drauf an. Wenn man ihn jetzt vergleicht mit anderen Röhrenverstärkern, die genauso laut sind, ist es eigentlich recht wenig, weil er ist sehr, sehr kompakt. Dann kann man schnell kurz ins Auto reinhieven. Aber es ist dann doch schon für 18 Kilogramm muss man schon ein bisschen stärker sein. Ja, so. Ich glaube, dann haben wir auch alles gesagt, oder? Wie gesagt, hier können wir den umstützen. Schön halt in Mesa-Qualität. Ist alles eh sehr hochwertig, aber für den Preis, für 1600 Euro kann man da auch schon was erwarten. Aktuell 1695. Ja. Ich glaube, dann haben wir jetzt alles gesagt. Übrigens, der Lautsprecher drin ist 12 Zoll und der passt halt auch gerade eben hier rein. Also da hat wirklich Mesa an dem Maximalen, was man machen kann, an Größe oder beziehungsweise an der Minimalität, haben sie wirklich optimal gearbeitet. Und dann gehen wir jetzt mal in den Soundtest rein. Ja, dann schauen wir mal, was bei rumkommt. So, bevor wir jetzt wirklich in den Soundtest reingehen, möchte ich eins noch sagen dazu. Und zwar, der Verstärker richtet sich eher an Vintage-Sound-Menschen, wenn ich das jetzt mal so sagen darf. Wenn jemand hier einen High-Gain-Sound sucht, dann ist er generell falsch. Der Sound ist sehr auf Vintage, sehr auf... ich sag jetzt mal, nicht auf extreme Distortion gerade. Man kann zwar viel Verzerrung aus ihm rausholen, aber ich denke, er ist wirklich eher darauf ausgelegt auf Clean, auf einen schönen Clean Sound, weil das werden wir gleich sehen. Die Röhren sind sehr, sehr schön, haben mega viel Attack, klingt sehr warm und sehr, sehr voll. Das lässt sich dann aber auch wieder im Distortion-Grad oder im Distortion-Sound wiederfinden, dass wir einen sehr voluminösen Sound haben. Und gerade im High-Gain-Bereich wird genau diese Art Sound meistens nicht nachgefragt, weil man sagt das dann immer so salopp, weil er dann matscht. Und wenn ich gleich mal ein paar Metal-Sachen spiele, werdet ihr das hören, dass der Sound ein bisschen rummatscht. Deswegen ist er dafür nicht ausgelegt. Aber für Classic Rock, für Rock'n'Roll, für irgendwelche Rock oder vielleicht sogar leichte Heavy-Metal-Geschichten ist er wirklich optimal, aber das hört ihr ja jetzt. Ne? Dann gehen wir jetzt nämlich in den Soundtest rein. So, wir gehen jetzt in den Distortion-Sound und ihr werdet jetzt sehen, wenn ich jetzt das verzerrte E anspiele. Ich spiele das hier mit meiner Ibanez Jam. Mit Dimazio Pickup. Merkt ihr, sehr voluminös, ne? Und ich habe schon Treble, also die Höhen, voll aufgedreht, Mitten komplett raus, Bass komplett raus. Und trotzdem hat der Sound und der Verstärker immer noch sehr, sehr viel Bass mit im Sound. Und Presence ist auch voll aufgedreht. Ja. Spielen wir mal ein paar Riffs und dann werden wir gleich mal schauen. Ja, ihr habt jetzt gemerkt, der Sound ist sehr voluminös und sehr krass. Für Master of Puppets gefällt mir der Sound eigentlich nicht.
War jetzt einfach nur so, um euch mal ein bisschen hier Metal zu zeigen. Gefällt er mir eigentlich nicht so, weil er sehr voluminös ist und sehr basshaltig. Man könnte schon, was ich jetzt schon gesagt habe, dass er eventuell ein bisschen matscht. Ne? Wenn wir mal so ein bisschen Classic Rock spielen. Jetzt sehen wir, da ist eventuell ein bisschen zu viel Verzerrung drin. Jetzt gehe ich nämlich mal rein und spiele oder mach mal den Gain-Kanal ein bisschen runter. Gut bis zur Hälfte. Spielen wir mal nochmal halb Hotel. Mein Tremolo ist ja immer ein wenig an den Verstärker dran. So, no. Ja, ist schon ein bisschen klarer. Ich könnte jetzt vielleicht nicht mehr Master of Puppets dabei spielen, wenn ich das mal spiele. Ja, irgendwie bringt's das nicht, aber für Classic Rock sehr geil. Ja, oder? Sehr cool. Sehr, sehr cool, so AC/DC da drauf zu spielen, macht's sehr Laune, weil es genau diesen leichten, Attack-mäßigen Distortion, Verzerrungs, clean, angecrunchten Sound hat. Ja, wenn ich jetzt ein bisschen weiter runter gehe, dann wird der Sound dann schon doch ein bisschen zu dünn. Also ich habe dann halt wirklich maximal bis zur Hälfte gespielt. Ja. Wenn ich jetzt aber nochmal voll rauf gehe, nochmal so ein bisschen noch was anderes zocke, Moment. Wenn ich jetzt hier Lead-Passagen spiele, jetzt habe ich meinen vorderen Tonart mir mal genutzt, den am Hals und dann unten so ein Lead-Teil gespielt. Das macht schon sehr Laune, weil der Verstärker, wie schon erwähnt, hat sehr, sehr viel Attack und wir können bei den Melodien spielt er sich schon fast von alleine. Aber ich muss auch sagen, ich habe das Ganze schon mit einer Fender gespielt, mit einer Fender Telecaster und wo die Tonannehmer halt nicht ganz so den Sound und das Spielen unterstützen, wie jetzt hier bei meiner Jam. Und da musste ich ein bisschen gegenarbeiten und dann hatte man immer so im Sound so das Gefühl, ich muss ein bisschen um den Sound kämpfen. Hier aber jetzt mit meiner Jam, mit den Humbuckern, gar kein Problem. Ganz easy, ganz locker. Oh, spielen wir noch was. Da habt ihr jetzt gemerkt, ich habe jetzt den Distortion gehabt bis zur Hälfte oder so darunter. Das war jetzt Don't Fear the Reaper vom Blue Oyster Cult und da war sogar der Distortion Grad zu viel. Da müsste man sogar noch ein bisschen wegnehmen. Wenn ich jetzt mal den Distortion Grad mal ein bisschen verändere vom Sound her. Ich hatte jetzt die ganze Zeit immer Treble hoch, also die Mitten hoch, die Höhen hoch, Mitten runter. Wenn ich das jetzt mal verändere, also ein E. Verzerrung packe ich mal wieder voll rein. Kommen die Höhen mal raus, zur Mitte. Wird direkt eine Wolldecke drüber gelegt, sage ich mal.
Ich lasse mal einmal Treble mal komplett aufgedreht. Jetzt drehe ich mal die Mitten rein. Naja, ich hatte schon Verstärker, wo man die Mitten noch besser herausgehört hat. Wenn wir mal den Verzerrungsgrad mal rausnehmen. Die Mitten wieder raus. Ja. So, Bass wird mal voll reingedreht. Mitten mache ich mal auf die Mitte. Treble auch mal auf die Mitte, quasi auf Neutralstellung. Auch mal auf die Mitte. Und Presense auch mal auf die Mitte. Theoretischerweise müsste man sagen, dass der Verstärker, so wie er jetzt klingt, dass das sein neutraler Klang ist. Ne? Wir haben alles auf die Mitte gestellt, auch Gain. Ja, es ist nicht mein Sound, ganz ehrlich. Ja, ist Vintage Sound, aber ist nicht mein Sound. Ne? Natürlich muss man jetzt sagen, wenn man jetzt den Verstärker zu Hause arbeitet oder mit dem arbeitet, dann haben wir halt meistens auf 10 Watt. Wenn ich jetzt auf 25 Watt schalte, wird der Sound einfach direkt lauter. Und das ist halt sehr krass für zu Hause. Also es ist unheimlich laut. Ich habe jetzt hier bei dem bei dem Distortion-Kanal, weiß nicht, auf 2 oder 3%, man kann es halt hier nicht direkt abschätzen, aber ich habe ihn noch nicht mal 10% aufgedreht und das ist richtig krass. Einfach zu Hause viel zu laut. Ich kann ihn eigentlich auch, wenn ich jetzt noch einen Ticken runterschalte vom Volume, habe ich auf jeden Fall schon einen Nachteil beim Sound. Dann hört man es raus, dass man nur eben auf dieser ersten Stufe arbeitet. Deswegen 10 Watt ist Pflicht zu Hause. Man kann es nicht auf 25 Watt spielen. Außer man hat halt wirklich eine eigene Probekeller. Ja? Der Unterschied jetzt zwischen Vintage und modern. Ich habe die ganze Zeit auf modern gearbeitet. Ja? Ich spiele jetzt einmal mal auf Vintage. Der Unterschied zwischen Vintage und modern ist im Endeffekt kein Unterschied. Er ist einfach nur von der Lautstärke. Vintage ist einfach nur leiser. Das hat man in vielen Foren jetzt schon gelesen. Viele Leute, die den Verstärker getestet haben, haben selber gesagt, irgendwie, ich höre keinen Unterschied zwischen Vintage und modern. Für mich ist sogar, also der moderne Sound, den würde ich definieren als halt High-Gain-Sound, weil die Distortion gerade haben sich immer mehr vervielfacht in der Zeit und die Leute gerade im Metal-Bereich haben sehr klare Wünsche, wie der Sound auszusehen hat und da hätte ich mir ein bisschen mehr gewünscht in diese Richtung. Ansonsten ist es einfach nur Vintage, ist halt leise, modern ist halt lauter. man kann vielleicht ein ganz klein wenig Unterschied hören, aber nicht, dass ich sage, hey, ich habe jetzt zum Beispiel einen AC/DC-Sound oder irgendeinen klassischen Sound von den damaligen Metallica und bei modern habe ich dann moderne High-Gain-Sounds. So ist es halt nicht. Das ist schade. Das ist sehr schade. Wir gehen jetzt mal auf den Clean-Kanal. Oder habe ich noch irgendwas, was ich spielen wollte? Ah, so ein paar Liedsachen, ein paar Solos, ne? Hm?
So, wir spielen jetzt mal ein paar Clean-Sachen. Im Clean-Bereich habe ich den jetzt so eingestellt, dass er für mich relativ neutral klingt. Ich habe jetzt die Höhen nicht ganz auf Mitte, also die Mitten auf die Mitte. Bass habe ich komplett rausgedreht, oder? Nee, Quatsch. Das sah jetzt gerade nur so aus. Auch fast in die Mitte. So, Presense in die Mitte. Ja. Ihr hört das, der Verstärker ist sehr laut. Ich muss auch sagen, dass er jetzt gerade irgendwie ein bisschen lauter geworden ist, als dass ich ihn vorhin eingestellt habe. Jetzt läuft wahrscheinlich die Röhre langsam warm. Und jetzt gehen wir mal ein bisschen so vom Sound her. Ich habe ja die Mitten, habe ich ja so auf die Mitte gehabt. Nicht die Mitten, die Höhen, auf die Mitte so. Höhen packe ich mal jetzt komplett rein. Mitten sind auf der Hälfte, Bass mache ich auch mal auf die Hälfte. Ja. Wenn wir jetzt die Höhen drin haben, dieser Verstärker hat mega viel Attack. Jetzt kann man das positiv sehen oder negativ. Es gibt Leute, die mögen diesen Attack nicht, weil man hört wirklich die Anschläge sehr raus. Man muss sehr, sehr weit spielen. Oder wenn man halt diesen Attack will, was man zum Beispiel bei AC/DC braucht, man unheimlich viel Attack, ne? Da ist es mega geil. Das hört sich einfach richtig knackig an. Ne? Und das ist einfach die Qualität von so einem Mesa Boogie Verstärker. Muss man einfach mal so sehen, ja. Ich selber finde solche Attack-Geschichten eigentlich ganz geil. Wenn man nicht immer das Gefühl hat bei irgendwelchen Riffs, so, dass man jetzt wieder halt so einen Akzent immer mitkriegt, so und jeder Anschlag, ne? Und da muss man halt den Verstärker schon ein bisschen einstellen, dass man diesen Attack nicht unbedingt immer raushört. Es hat aber auch was mit den Tonanhebern zu tun. Meine Tonanheber sind zwar passiv, sie haben trotzdem immer bei solchen harten Anschlägen haben sie sehr, sehr viel Attack. Und wenn man so ein Zwischenspiel hat, wie mit meinen Tonanhebern und dem Verstärker, hat man einfach einen sehr Attack-basierten Sound. Wenn ich jetzt mal man merkt, die Einzelnoten sind sehr, sehr, sehr leise eigentlich im Vergleich zu den Akkordnoten. Das hat halt ja, was mit dem Attack zu tun, dass da der Verstärker es einfach super geil aufnimmt und einfach nach vorne brät. Er brät einfach nach vorne. So, und wenn wir jetzt mal ein bisschen noch den Sound hier verändern, mal die Mitten rein, Höhen mache ich mal raus.
Sehr schöner, warmer, voluminöser Sound. Gefällt mir sehr gut. Wirklich sehr, sehr schön. Ich würde diesen Verstärker gar nicht viel für irgendwelche verzerrten Geschichten nehmen. Man kann halt das, was ich habe ja gerade Californication von Red Hot Chili Peppers gespielt. Genau für so eine Art Musik ist der Verstärker gedacht. Für halt vielleicht auch ein bisschen Funk, aber so bei Red Hot Chili Peppers kommt es halt auch nicht drauf an, dass man High-Gain Sounds da benutzt, sondern dass der Distortion Grad sehr, sehr geil sich auch an die Gitarre anpasst und an den gesamten Sound einfach das unterlegt. Und dafür ist wirklich das Verstärkerchen sehr, sehr gut. Ja, das war jetzt mal ein bisschen was anderes. Das Lied von Ed Sheeran, Thinking Out Loud. Ich habe viel und lange versucht mit meinem Line 6, mit meinem Pod von Line 6, versucht diesen Sound zu erreichen. Und habe ich nicht bekommen, weil irgendwie hat dann der Sound dann doch, irgendwas hat da gefehlt. Dieses leicht Trängige in dem Sound, diese Wärme, dann aber doch dieser Attack, habe ich nicht erreicht. Ne? Und erst hier quasi mit dem Clean-Kanal von dem Mesa Boogie habe ich es hinbekommen. Ja, das ist aber dann auch, ob es das jetzt das Geld wert ist, man weiß es nicht. So, liebe Leute, dann verabschiede ich mich von diesem Soundtest, von diesem Review, von dem Mesa Boogie Rectifier Rectiverb 25. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Der Verstärker ist halt ein bisschen mehr was für die Vintage-Leute oder so ein bisschen Classic Heavy Metal. Aber genau das, was ich jetzt auch gerade spiele, so Sweet Home Alabama, ist mega geil. Und dann macht's gut, liebe Leute. Schaut euch andere Videos von mir an.